Die Bremsen meiner Honda Transalp quietschen. Und weil Winterzeit Bastelzeit ist, gucke ich mir das heute mal an, ob ich was machen kann. Gemacht wurde bisher Folgendes. Die Rückseite wurde mit Keramikpaste eingeschmiert, hat nichts gebracht. Es wurde versucht, die Bremsbeläge komplett glatt zu machen auf einer Unterlage von Schleifpapier. Hat auch nichts genützt. Jetzt schauen wir mal an, wie weit wir mit dem Anfasen kommen. Anfasen? Schaut mal, wie das geht. Die Bremssattelhalterung muss runter. Das sind zwei 12er Nussschrauben. Eins, da ist die zweite. Und die muss man jetzt aufschrauben. Später müssen die Bremsbeläge raus. Und das sind hier bei der Transalp zwei Abdeckungsschrauben. Die hier und die hier. Und die müssen jetzt erst einmal rausgedreht werden. So sehen diese Abdeckungsschrauben aus. Und dahinter, das sind die zwei Imbusschrauben, die die beiden Bremsbeläge im Sattel halten. Und damit es nachher leichter geht, habe ich das hier schon mal gelöst.